klar. Wir sehen. Klar. Wie sieht denn aus? Weiß nicht, also auf jeden Fall ein Grünmantel da hinten. Wo ist er? Ah. So schnell warum jetzt auch nicht gewesen. Das ist nicht schlimmer wie so ein 3D-Flieger. Lauf aus dem Weg. Oh ja. Ja klar. Junge, bei Windstärke 8, da fliegt er noch. Wie viel? 8? Nee. Deswegen geht er so ab. Jetzt lass mal die Bombe fallen. Bombe? Will ich jetzt den Knaller zünden? Ja, zünd den Knaller, Mann. Wow. Wo hab ich jetzt? Genau zu halten. Ja, eigentlich sauber, ne? Ja. Weiß ja Bescheid. Mach ich nochmal einen Wachter, okay? Langsam abzumachen, da kam so eine Höhe und dann schwappt er so rüber, weißt du? War weicher, ne? Ja. Ich muss nur das Gefühl für die Blätter jetzt kriegen.